Hiervon wurde gewispert in den Ausläufern im Reich der Toten, in den unterdrückten und angstbebenden Worten der herumschleichenden, lauernden Wiedergänger. Diese alten Stätten, Bluttempel der Loa, darin die dunklen Seelen ihre verborgenen Verstecke fanden. Verborgen von den blutrünstigen, in Voodoo-Überlieferungen kenntnisreichen Schwestern. So, pass auf. Jetzt steht der erste Tempel an. Das heißt, jetzt gibt's gleich die erste Tätowierung. Pass auf, gibt da rum. Da hammer Level 5 Tor. Da is nix, gell, dafür brauch ich ja Voodoo-Waffen, damit ich da reinkomm. Da komm ich auch noch nicht rauf. Nicht grad umeinander. Zombie, Abmarsch. Hab ich keine Zeit zum Spielen. Pass auf, da unten war ich drin, nicht? Gibt da hinten. So, ein Rundgang. Mit der Ehrenrunden dran machst. Aber wieso? Wir müssen noch rum. Brauch ich gar nicht. Ein Tor, gell? Ach so. Die Planschnummer. Eine Opfergabe wollt ich haben. Das is auch nicht. Ja gut, räum's ab. Wenn du schon da bist, geh, räum's ab. Ich mein, die können wir ja später investieren. In Lebensenergie. Pass auf, wo waren wir? Bei der Planschnummer. Oh, was ist los? Ein Aufstand der Fische. Aber warte mal, in die andere Richtung. Da gibt es bestimmt irgendwo zum Abräumen, oder? Da gibt nix. Keine Kleinigkeit. Aha, das sind die Kleinigkeiten. Pass auf, Tempel. Da komm ich noch net rei. Da unten. Aha. So, die Schwestern des Blutes, die schlafen noch, gell? Zum Glück. Das Dumme is, die schlafen nimmer lang. Die Schwestern erwachen. Blöde Geschwister. Ja, Babe, abtreten. Pass auf, mir fehlen noch drei Schritt, oder? Oder zwei. Für die Treppen. Und über die Treppen kann ich nach oben steppen. Zur Tätowierung. So, da spricht er. Da spricht er gar nix. Da, wir brauchen die Tätowierung. Hätt ich schwören können, da komm ich eh net. Oh. Du dumme Schwester. Sei mal brav, schon, oder? Moment noch. So, das war Nummer 2. Die Schwestern erwachen. Sie erwacht, dann bin ich fort. Wie schaut denn aus, Rindviech? Geht runner. Dann können wir streiten. Wer? Pass auf, wie bin ich da reingekommen? Kann ich da schießen? Ach so. Selbstverständlich. Ihr Schwesterlein, kommet. Im Moment noch net. Im Moment machen sie noch den Schönheitsschlaf. Pass auf. Kommen die lästigen Prüfungen. Und da ist der Schalter vom Walter. Einer noch. Die Schwestern erwachen. Da sind sie. Ein ganz Kammerl voller Schwestern. Praktisch. Ja gut. Die schießen schon aus die Stropsen. Wer naus, brennst du, hä? Geht das? Brennt wie Zunder. Aha. Brennen nur noch zwei ihrer Unwesen. Pass auf, dann sin mer do fertig, oder? Außi do. Auf den nächsten Schalter. Einen hammer noch. Wobei, gibt noch einen. Könnten vielleicht aa noch zwei Schalter sei. Oh Gott. Ich hab's. Opfergaben gibt's keine. Gehn mer do uff. Au. Die Augenbrauen verbrannt. Ich hab's. Ja gut, do geht doch nix, wenn die pennt. Ja, komm schon, ich komm mit um. Nee, gut, oder? Ja, gut. Ein Schalter noch. Ihr Kinderlein, kommet. Aber wenn's geht, einzeln. Aha, do sin se. Die ganzen Rindviecher. Die hinkt jetzt rum. Ja, Babe, ab damit. So, die hammer verhorzt. Und die braucht aa noch. Braucht die harte Nummer. Scheiße, nur die. Kann aber grad noch ein Schalter sei, oder? Pass auf. Links oder rechts? Geht rundum. Hab ich gespeichert? Schon, oder? Das is so schnelle Speicherung, das krieg ich gar nicht mit. Der darf Opfergaben. Die kassier ich aa noch ab. So, da drunten war der Schalter. Komm gleich. Und mit dem Schalter kommen die Schwestern. Da is er. Jawohl. Die Schwestern erwachen. Ja gut, einen Schalter haben wir noch. Um das Feuer zu beseitigen. Wobei, scheiß drauf. Wenn die mich nicht verfolgen, kann mir wurscht sei. Das is so eine. Aha, das is ja eine Seele. Da drüben is auch eine. Die dunklen Seelen gehören mir. Das dürfte die 80 gewesen sein, oder? Von 120. Ich hab's. Kann eine Weile dauern, bis wir die haben. Das Gute ist, die kommen, glaub ich, auf einmal. Die erste Prüfung habe ich bestanden.